Lasse das Mikro überwachsen, denn Alter, jetzt bin ich dran. Der Flow, den ich kicke, reißt in tausend Stücke jeden Damm. Ich nehme an, der Tag, an dem alles begann, war irgendwann Oktober, 94 Wochen Anfang. War nah dran, die Arbeit an den Nagel zu hängen. Ohne jegliches Interesse folgte ich fast allen Zwängen in die Enge, getrieben von der heutigen Gesellschaft. Ich hoffte auf das achte Wunder dieser Welt, jeden Tag, wie Stefan Raab. Bla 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 bla. Beleidigte ich Leute in dem Glauben, dass es Spaß war. Doch waren da zu meinem Glück die meinigen Tupanen, nahmen mir die Illusion und brachten mich auf positive Bahnen. In einem Rahmen, der noch überschaubar war, folgten wir unserer Ziele, bis wir auf denselben Nenner kamen. Unser Name war gefunden, total wenig Equipment, fette Beats, die den Inhalt dieser Skills abrunden. Mein Leid war verschwunden, gestorben, Low Budget wurde geboren, direkt vor eurer Ohren. Hinzu auserkoren, um im Hip-Hop was Bestimmtes zu bewegen, sichtlich von der Masse vorzuheben. Ständiges Streben nach Erfolg ist nicht mein Ding, alleine dafür zu leben macht für mich keinen Sinn. Ich bin immer noch wer ich bin, immer noch wer ich war, immer noch wer ich sein werde in dem Folgejahr. Days, weißt wovon ich rede, woher ich komme und welche Stampfung ich vertrete. Aller Anfang ist schwer, Probleme gehen vergessen, doch ich weiß noch genau, wie viele Pisser mich stressen. Als ich mit nem Reim kam, fanden sie es gleich arm, weil sie nichts verstanden haben. Ohne Ahnung, null Plan, kein Elan, voll vertan, zu viel Neid, schloss die Ohren und Wissenheit in jener Zeit. Und ich hatte geschworen, meinen eigenen Weg zu gehen, zu meiner Sache zu stehen, an mich selber zu glauben, das war nicht immer bequem. Mehr ein Problem, zu sehen, wie andere es schaffen, 0815 Beats und Reime kaum noch zu vergraben. Nichts auf dem Kasten und trotzdem mit der fetten Kohle. Fühlte mich wie bei Roadrunner, nur war ich der Coyote. Ziemlich kacke, wenn man weiß, was man kann. Denkt man wäre dran, doch keiner lässt einen ran. So fing es an, doch dann, wer hätte gedacht, dass der Cliff 99 auf dem Plattencover lacht und ein Feuer entfacht. Hip-Hop aus deutschen Landen, Low Budget ist der Name und ich hoffe, du hast verstanden. Spritze meines Fuß als Kavi Himalaya. Ich war da, bin da in der Zukunft. Zusammen für Low Budget werden am Tisch die Mitspieler übertrumpft. Geschrumpft werden die Köpfe ähnlich wie beim Beetlejuice. Mit ihnen die Gedanken, ich verwandle mal kaputt. Ich muss immer zu an damals denken. Ich saß vor fetten Beats in meinem Zimmer, ließ mich von den Texten lenken. Beschränkte mich in meinem Wortschatz auf das Wesentliche. Denn nur das Wesentliche zählt, wenn ich sitze und dichte. Richtete mich in dieser Sache niemals nach der Masse, da die Masse sich nach den Vorbildern richtet, die ich hasse. Man sollte sich richten nach den eigenen Ansichten, denn mitnichten kann man auf dem Ruf verzichten. Die Industrie versuchte mich in ihren Bann zu ziehen, machte mir Angebote weit über der Deal. Soweit es ging, ich blieb der meine Sache treu. Low Budget 99, fällt es dir sonst als vom Feind. Wir kommen schräger als der Schiefelturm von Pisa. Nicht eingesperrt in Louvre, sind bekannter als Da Vinci's Mona Lisa. Low Budget.